Herzlichen Dank. Und ich stelle das mal gerade auf die richtige Höhe ein. Ich bin ja ein wenig größer gewachsen. Wunderschönen guten Abend. Mein Name ist Kerstin Ibald. Am Klavier sehen Sie Jochen Neufer. Wir haben heute Abend den Auftrag, Sie ein bisschen musikalisch zu unterhalten. Und ich sage Ihnen ehrlich, als ich den Auftrag bekommen habe, habe ich mir Gedanken gemacht, was macht man bei einem solchen Neujahrsempfang der Industrie- und Handelskammer? Und ich hatte keine Ahnung und dachte mir, ich mache von allem etwas. Das heißt, Sie hören heute Abend von mir Songs aus Musicals, Sie werden Chansons hören, Sie werden ein bisschen Jazz hören. Das wird einfach eine sehr, sehr wilde Mischung und ich hoffe, dass für alle etwas dabei ist. Beginnen werde ich mit einem Lied Stars and the Moon in einem Neujahrsempfang. Kann man sich ja vielleicht am Anfang des Jahres immer noch so ein paar Gedanken machen, was man sich vornimmt für das nächste Jahr oder was wichtig im Leben ist oder weniger wichtig oder was man glaubt, was wichtig. Guten Abend, grüß Gott. Hier wird jeder noch einzeln begrüßt von mir. Machen wir auch gerne. So. Ich wiederhole das jetzt nicht nochmal, aber ja, Sie kriegen das schon mit im Laufe der Zeit. Stars and the Moon, eine Nummer, in der eine Frau darüber sinniert, was sie sich als junge Frau gewünscht hat im Leben, was eingetreten ist und ob dieser Wunsch tatsächlich so glücklich machend war. Die Frage stellt sich. Das wird Ihnen das Lied erzählen. Stars and the Moon. I met a man without a dollar to his name, who had no traits of any value but his smile. I met a man who had no yearn or claim to fame, who was content to let life pass him for a while. And I was sure that all I ever wanted was a life like the moon stars led, and he kissed me right here, and he said, I'll give you stars and a moon and a soul to guide you, and the promise I'll never go. I'll give you hope to bring out all the life inside you, and the strength that will help you grow. I give you truth and a future that's 20 times better than any Hollywood plot. And I thought, you know, I'd rather have a yacht. I met a man who lived his life out on the road, who left a wife and kids in Portland on a whim. I met a man whose fire and passion always showed, and who asked one day if I ride with him. But I was sure that all I ever wanted was a life that was scripted and planned. And he said, but you don't understand. I'll give you stars and a moon and the open highway and a river beneath your feet. I give you days full of dreams if you travel my way, and a summer you can't repeat. I give you nights full of passion and days of adventure, no strings, just warm summer rain. And I said, you know, I'd rather have champagne. I met a man who had a fortune in the bank, who had retired at age 30, set for life. I met a man and didn't know which stars to thank. And then he asked one day if I would be his wife. And I looked up, and all that I could think of was the life I had dreamt I would live. And I said to him, what will you give? I'll give you cars and a townhouse in Turtle Bay and a fur and a diamond ring. And we'll get married in Spain on my yacht today, and we'll honeymoon in Beijing. And you'll meet stars at the parties I throw in my village.
a breath and I got my yacht. And the years went by and it never changed and it never grew. And I never dreamed. And I woke one day and I looked around and I thought, my God, I'll never have the eines noch, bevor wir dann zu den wichtigen Menschen dieses Abends kommen. Ein Lied, was ich ausgesucht habe, weil es eine positive Botschaft bringt. Auch was, was man am Anfang des Jahres bei so einem Wetter ganz gut gebrauchen kann. Ich hoffe, Sie sind nicht zu wörtlich gerutscht ins neue Jahr oder hierhin. Ich hoffe, dass alle einigermaßen heil angekommen sind, die ankommen sollten. Ein Stück, was einfach positiv motivieren soll, in dem Zusammenhang ein Kindermädchen, was ein kleines Kind, was sehr verängstigt ist, ein bisschen Wärme und ein bisschen was übers Leben erzählen möchte. Das Lied heißt Glaub dran. Erst musst du zu Ende bringen, was so gut begann. Kein Spiel ist zu Ende, eh nicht einer es gewann. Künden Wolken, Blitz und Donner aus der Ferne Stürme an. Und ich pack die Angst, weil man nicht fliehen kann. Dann denk an das alte Sprichwort und schon bald wirst du verstehen. Dieser Sturm, nicht du, wird bald vorübergehen. Schmerz und die Gefahr sich von allen Seiten auf dich stürzt, denn glaubst du an das Gute, dann ist es auch wahr. Wenn ein Mann verzweifelt wütet, dir voll Eifersucht misstraut, weil du jeden Wall durchbrichst, den er erbaut, dann warte nur geduldig ab und bald schon wirst du sehen. Dieser Tag, nicht du, wird bald vorübergehen. Glaub daran, dieser Tag, nicht du.